Ekran! Laat ons te branen en God kennenleren. Welkom lieve vriend, welkom to dit programma Ekran. Dankzij dat u vandaag erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en hebben een schöne tijd hier met ons. So, vandaag hebben we hier Willy Dick met ons, zum ersten Mal. Welkom to dit programma. So, Willy, kannst du einmal kort voorstellen? Ja, erstmal schönen Tag. Freut mich sehr, bei Ihnen zu sein. Vielen Dank schon für die Einladung. Ich hatte mein erstes Mal hier bei Ekran. Ich hatte eine Zeit lang mit gesehen in Vitória, eine Zeit lang in Südbrasilien, eigentlich in Deutschland geboren. Ja, ähnlich nu in Brasilien, ja. Ja, wie lange wohnst du also zusammen in Brasilien nu? Dat vang 99 jaar net. Ik trok met 20 jaar naar Brazilië. En dan zijn we nu al over 20 jaar daar. En du bist aber in Deutschland geboren. So, über deine wirkliche Werte von deinen Eltern, von wo kommen die her? Das will wir noch nicht auch immer weiter. Ja, geboren in Deutschland. Ich bin 79 geboren. Meine Eltern kamen 77 uit Russland. Okay, so die sind von Russland dann übergetragen. So, wie war einfach mal bei deinem Leben von Anfang an, bis du so anfangen, wo Sachen sich rangenommen hat, wo wir deine Kindheit, wie die Schein, nächste Schein, wo wirst du deine Kindheit beschrieben? Ja, ich bin in einem christlichen Elternhaus abgewachsen. Ich bin sehr dankbar dafür. Meine Eltern sind beide bescheiden und haben auch von klein an uns immer alles beigebracht, beten, den Herrn Jesus läuft zu haben, das Wort lesen, das hören können. Das war sehr wichtig für mich. Hat mich sehr in meinem Leben geholfen. Mit 6 Jahren habe ich mich dann auch beschert. Okay, so wo nimmt sich deine Bekehrung ran? Ja, man weiß von der Kirche, von Gottes Wort lesen, dort wir eigentlich Sünder sind. Und dort will mich klar mit 6 Jahren. Und ich will nicht aus Sünder leben, ich will mit Gott leben, ich will auch ein Freund von Gott sein. Und ab der Evangelisation, wir hatten noch einen Redner, Wilhelm Pals, der predigt in Deutschland. Und ab der Evangelisation, hey, das war da in Häuser, ihr seht, wenn du dein Leben ändern willst, dann komm, wo wir da beten. Seht, ja, ich will das. Und ich gehe auch daheim, dann beten wir en dat we met 6 jaar. Dus ja, 6 jaar zo jong verstand al wat dat we. Dat du Gottes Vergebung brauchen ist und dass du zum Himmel kommst oder dass du ewiges Leben hast. Passiert bloß, dass du nu geraten wirst und du hier alles ab oder passiert noch mehr in dein Christenleben von jung ab? Nee, wie noch viel mehr, ja. Was passiert noch? Verstehen tut man hier nicht immer alles. Ja. Nee. Wie sicher, ich habe doch als Kind alles angenommen. Und ich konnte bloß vertrauen. Ich wusste, dass ich ein Sünder sie in Vergebung brauche. Und da dreht sich bekehren. Und dann kann man im Glauben wachsen. Mit 6 Jahren im selben Jahr noch bekommen wir Besuch von einem Missionar aus Brasilien. Peter Pauls, wie in Deutschland besagt uns, der hier meint, hat bei uns Tüß geschlafen, wie eine sehr schöne Zeit, was wir heute haben. Er verteilt uns sehr viel von Brasilien. Und er konnte sehr gut Geschichte verteilen. Den ganzen Abend verteilt wir uns, ich hatte immer mal gefragt, weil immer mal weiter über Brasilien. Und irgendwann ganz laut, dann ging ich auch schlafen. Ich leicht mir an, und bete noch, und seht Gott, interessiert mich alles sehr. Das sind sehr feine Geschichten, das Land in Brasilien, in Missionar, und dann hätte ich, meistens aus wann Gott wörtlich zu mir redet, er sagt einfach, du warst Missionar in Brasilien. Und das wir mit 6 Jahren, von diesem Jahr, wie mir klar, ich war Missionar in Brasilien. So, dass wir in die ganz klar Bett von der ersten Tag, dass Gott dir das gesagt hat und dass das wirklich so wird. Ja, das hat er immer bestätigt, wie immer ganz klar für mich, da gab es nichts dran zu ändern. Keine Zweifel, kein Seine, erst so, was Gott mir gesagt hat, oder hast du mal gedacht, stimmt das nicht, was Gott mir sehen? Zweifel gibt es immer. Immer wenn der Feind uns raufschreien will, dann sagt er, oder dann streut er Zweifel in uns Wort. Ja, das wird die ganze Zeit, so als Kind mag man sich nicht wirklich reiten für. Man besieht keine Missionarsschule, man geht erst normal zur Schule und macht sein ganz normales Leben. Dort fing dann war der Kreuz an, als ich dann 18 Jahre, 19 Jahre alt war, dann hat wir in Deutschland einen Militärdienst machen.
En dat wezen, nu is het niet meer, ja, wie musste. Aber Christen oder Mennoniten kriegt besonders Wort dann eigentlich, was sich zu Christus bejahen nicht für gewollt sind, da der ook een anderen Dienst maken. En zij vroeg ik dan ob ich diesen Dienst, des Militärsdienst sein lassen kann, in einen anderen Dienst machen. En zij leitet. Und wo ging das Dienst dann hin? Brasilien. So, das wäre das erste Mal, dass du in Brasilien reist? Ja. Mit wie viel Jahren? 18? Het weer 20 jaar. 20 Jahre wirst du. So, wo ging das, wo schaut das, dass du in Brasilien reist, was Deutsch du, oder was passiert? Ja, het was sehr schwierig. Ich sehe meine Eltern immer, ich war in Brasilien, sie sie, ja, und die wusste dort, und dass ich in Brasilien gehen würde, aber die hat alles ein Betet gekauft, schön Visum, und dann, ich schreibe dann jeder Tag an, und dann an einem Medved, zumal ich sehe, dass das Visum ist da. Klok 11, wie Klok 9. Klok 11 weet ich dann ein Ticket schreiben, und Klok 5 weet ich beim Flughafen, und auf dem Ofen flucht, ja, das wäre dann an einem Tag alles. Wow. So, du hast nicht viel Zeit, um nach seinen Worten mitnehmen willst, oder was nicht? Nee. Ich habe bloß ein paar Leute einen Kaffee gemacht, wie 16 Kilo. Und dann auf nach Brasilien. Für 15 Monate. Für 15 Monate, über ein Jahr, wow. Was hast du in Brasilien, weißt du, wo du hinkommst, oder fliegst du bloß einfach mal los? Nee, wir hatten einen Airport, unser jemand, der in Imbituva arbeitete. Da hatte eine Tschenja Tagesstätte, wo er ab der Tschenja abpasste. Wir kriegten am Anfang, der wäre noch am Bühr. Und sie sehen, ich kann da machen, die Mission, die Partnermission in Deutschland, da hat wir alles aufgeklärt, und dann ging es noch in Imbituva. So, die hast du all in der Stadt, und dann wohnst du da und halbst in ein Tschenja-Heim sozusagen mit? Ja, ja. Der hatte immer war der Freiwillige, und ich bin dann einer von ihnen. Sehr schön. Scheint hier, wo Gott geraubt haben, wo das scheint vielleicht so, wo mir sich das hier, du passiert nichts, und dann auf einmal ist das alles da. Und als du erst in Brasilien wirst, wo wäre deine erste Zeit? Was feilst du, was dachtest du, wo wäre deine erste Zeit in Brasilien? Es ist ja alles anders als in Deutschland. Es ist ja alles anders. Die ganze Sprache und auch alles, das ganze Leben. Für mich wird alles sehr interessant. Das ging mir sehr gut. Und ich will auch die Sprache lernen. Ich hatte am ersten Tag dann alle die ganzen Nummern von 1 bis 100 geredet. Am ersten Tag in Johannes 3, Vers 16 auch auswendig. Auf Portugiesisch. So, die wirst das kennen. Ich will das sehr. Und nur 3 Monate konnte ich dann auch anfangen, die Evangelien für die anderen Freiwilligen. Nur 7 Monate hatte ich dann die erste Predigt. Wow. So, dann wirst du so in den 20 Jahren, aber 20 Jahre, und ging das scheinbar, so diese ein Haus, oder wo wird das? Das ist die Hälfte auch. Das wäre ungefähr noch 1 Monat. Man reibt dann viel Tüß an, also folgt noch die Eltern, und sagt noch so, wir hatten noch nicht ein Cellphone, wir hatten noch nicht WhatsApp, und das geht alles noch über Brief schreiben oder Faxen. Und jemand bangt sich doch sehr. Aber es geht, wenn man nicht gemeint hat. Jemand hat einem so sehr, selbst wenn man nicht alles versteht und das Sprache nicht so einfach ist, man kommt doch durch. Und dort wir eins von mir abgehoben, auch den Tag eben mit der Tschenja. Beim Bühr mithelfen, Büter alles reicht machen. Aber dann auch ganz besonders in die Gemeinde mithelfen. Und ich stelle mir so vor, dort hat diese Scheine gegangen. Tragst du noch 15 Monate zurück, oder was passiert dann wieder? Ja, ich musste war dann nur Deutschland, die 15 Monate wieder an. Ich ging, aber das war nicht einfach, aber ich wollte auch Bibelschule machen. Das war mir sehr wichtig. Und ich brauchte noch irgendwas mehr. Ich will zurückkommen. Ich will sehr gerne für all diese Menschen sein, dort Gott ehrend live hat. Aber ich brauchte auch ein bisschen Vorbereitung. Und ich ging dann eine Bibelschule und dann das Bibelseminar in Bonn. Vor 1 Jahr dann? Ja, vor 1 Jahr. Da haben wir ein Basisjahr oder dann 3 Jahre, was man ganz gut einmachen kann, dann mit allem, was der Teure hat, in Griechisch, in Hebräisch, weil was willst du ich will schwimmen, was redet. Ich bin nicht 1 Jahr geblieben, ich habe eigentlich bloß nie 1 Monat gemacht, und dann die letzten 3 Monate musste man Praktikum machen. Ich mache mein Praktikum all in Brasilien. Aber ja, und selbst ob die eine Absolvierungsfeier wäre ich nicht. Ich wollte dann mein Zertifikat oder ein Täuschheitchen, aber ich wäre dann auch hier. Wie wir stehen al waren durch. Und von der ersten Tag, die früh ist noch nicht hier, aber du bist befreit. Was passiert dort bald, oder was ging dein Leben wieder? Ja, ich sehe auch von so traditionellen Mennoniten eigentlich. Ich weiß nicht, den Spruch kann ganz bestimmt. An jeder bleibt bei seinem Trag, ja? Ja, so das wäre nicht nur mein Fall. Ich habe eine brasilianische Frühe Fried, sie sei ja Freude darüber. So, sie kann nicht Plattdeutsch?
Sie können eten kommen schluppen gehen, ja. Okay. Aber du hast die brasilianische Früh dann gefried. Als du dann terugkomt, wist du al dat als du terugkomt, dat du was die met haar befrieren, oder wo nam sich das all an? Nee, eigentlich nicht. Das wäre immer so, jeder will es bei ihm trachten. Das war wie ich im Kopf bin, und ich fuhr auch nicht früh, ich will arbeiten. Aber das Arbeit ist nicht einfach, wenn du allein bist. Man braucht jemanden, der die wirklich drin steht. Ich brauche nicht einfach bloß jemanden, der ein Haus abtreiben, das ist nicht, wie früh nicht dafür. Ich will jemanden haben, der mit mir beten kann, jemanden, der mir helfen kann in der ganzen Missionsarbeit. Ich brauche jemanden, der die Bibel chant und was Gott sehr live hat, als ich auch, ja. Ich will nicht einfach bloß jemanden haben, bloß zum sei sie befriedet. Ich brauche wirklich eine echte Früh, die mir helfen kann, was mit mir geht, nicht geht. So, und dort passiert dann die Befriedigung, und was wir aus dem Jungen ein paar Worte wie jene Arbeit in Brasilien. Ja, ich habe einen ganz besonderen Raub, das ist für Gemeinde gründen. Ganz nie anfangen, da wird schon jemand ist. Und das liegt mir immer noch sehr am Hart. Das ist eine Sache, wie wird das dann sein? Mit 10 Jahren habe ich jetzt sehr Geld. Aber nimmt doch sehr viel Zeit, und du kannst doch nicht mit alle arbeiten, bloß mit kleinen Tschenja. Vielleicht willst du halt mit einem Tschenja erst, wo Tschenja sind. Aber das muss man ja geben, seht ihr. Da sind ja noch, da habe ich noch gerade Geschwister, die haben auch Eltern, die haben auch eine Oma vielleicht Tschüss. Und ich will mit all diesen Menschen arbeiten. Und so seht ihr ähnlich, wer kann denn diese ganzen Menschen helfen? Die Gemeinde. Das wird mir immer wichtiger, eine wertliche Gemeinde, was sich wertlich um alle Menschen kümmern will. Die wird auch ein Weichfinger, seht ihr uns. Und so wird mir immer stolz eine neue Gemeinde gründen. Und dann gründest du und dann kriegst eine frische Gemeinde, aber wie das dann? Top mit dem Kinderheim hat wir allen angefangen, da wir dann nicht gehört. Aber wie seht ihr, wie wir dann untersteht können? Okay. Wir beten dann, Gott schreibt uns noch São José dos Pinhais. Das ist eine Stadt ganz dicht bei Curitiba. Vielleicht kann jemand Brasilien beten, da Curitiba ist. Von du dich bei wo meine Früh Heidi ist. Ja, 85, 70 Kilometer auf. So dann fangen die eine Track an ganz von wo keiner wird. Ja. Das erste Jahr halt für eine kleine Gemeinde, und die wollen endlich mit uns Tape arbeiten, aber das Dienst nicht gehört, da wäre sehr klein, und kommen immer weniger Menschen, und so fangen wir endlich ganz von null an. In nur ein paar Jahren, als wir dann so wie die Wasser wäre, dort eine große Gemeinde wäre, dann kommen sie mit uns, dann nehmen wir einen Tag. Wow. Sehr schön zu hören, von wo Gott die Europa hat, für diese Arbeit, wo die dort taubteilen. Ich hier, wo diese Gemeindearbeit, wir denken einmal, erst wie aus Mennoniten denken, viel muss das eine Mannenarbeit. Aber wenn wir noch Gottes Weich arbeiten, dann ist das eine Taubarbeit, wo wir Taubarbeiten tun. So ein bisschen als ich Chani lied habe, unsere Zeit ist hier leider von der eng, wir wollen dort im nächsten Programm wieder von dort reden, wo sie Gott gedeint haben, aber nicht zum Schluss will ich wirklich die Frau wählen. Hast du irgendein Mutmerken, das wird von Jugendlicher oder jemand, der uns hört, wer sagt, ich habe auch einen Raub, was zu tun für Gott, wo kann ich dazu kommen, was musst du am sagen? Es ist einmal gehört, wenn man mit einer Gemeinde taub geht. Am besten redet man mit dem Pastor. Gehen in eine Gemeinde, man geht mit in die Jugend, wenn du viel Freunde hast in die Jugend oder auch mit anderen von der Gemeinde, mit dem Pastor selbst, vielleicht noch eine gute Bibelschule, dort mit der Gemeinde taub reden. Nicht allein irgendwas für Sätchen. Das Beste ist wirklich für den Jugendlichen, wenn du eine große Gruppe hast, was mit dir geht. Sagt die sehr viel, wir sind aus meiner Jugendzeit sehr viel gefahren mit der Jugend. Die Gemeinde hat uns viel angestellt, die gab uns ein Auto, die gab uns ein Tumfahrer, das Geld. Und wir können sehr viel machen, das hat uns einfach bloß noch bekräftigt, bestätigt und uns geholfen. Morgen die Gemeinde Geld mit, am besten ist immer mit einer Gemeinde zu gehen. Wow, vielen Dank, Willi, für den Golden Rot und auch für deine Geschichte. Du sind noch ganz neue Kapitel in seiner Geschichte, was dich sehr interessieren wird im zweiten Teil. So hört wieder in das nächste Programm. Für nun möchte ich die Gottes Segen wünschen. Ich möchte auch fragen, kostet das Programm vielleicht noch Freunde schicken, jemand, wem das vielleicht interessieren kann. Helpt uns das einfach wieder zu verteilen. Dankeschön für dabei sein und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ekran wird in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 44 79.
oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.